So, super. Eine Woche. Le Vita e Bella. Und es passt ganz gut, denn wir sind hier im Blanco Beach untergebracht, Blanco Beach Resort, das von zwei italienischen Aussteigern geführt wird. Ein schönes, einfaches Hotel, aber wirklich sehr sauber und eine wunderschöne mediterrane Gartenlandschaft. Und das Schönste ist, es geht alles einen langsamen Schritt. Es ist sehr gechillt. Die wunderschöne kleine Anlage Blanco Beach Resort liegt zwischen zwei Buchten und somit haben alle Zimmer einen schönen Blick aufs Meer. Besonders besticht diese Anlage durch seinen tropischen, aber auch mediterranen Garten, denn die mediterranen Pflanzen wurden liebevoll Stück für Stück aus Sizilien eingeflogen, gehegt und gepflegt und so ergibt es ein ganz wunderbares botanisches Bild. Eine Übernachtung kostet übrigens um die 80 Euro, inkludiert ein Frühstück und bietet wunderschöne saubere Zimmer mit Safe, Air Condition und jedes Zimmer hat einen eigenen Balkon mit einem fantastischen Blick. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017